So, ne wart. Your campaign ends here, maggot of unreason. We have no intention of joining the uncounted corpses littered in your path. Dein Feldzug geht hier zu Ende, du Made der Unvernunft. Wir beabsichtigen nicht, uns den unzähligen Leichen auf deinem Weg anzuschließen. For all the fealty to the disfavored, has the Archon of War ever set you above his northern inbreds? No. He would have sacrificed you 10 times over to save some brain-dead grunt from stubbing his toe. Hat dich der Archon des Krieges trotz deiner Lehnstreue jemals über seine Inzüchtler aus dem Norden gestellt? Nein, hat er nicht. Er hätte dich 10-mal geopfert, nur um zu verhindern, dass sich einer seiner hirntoten Lanzer den Zeh an irgendwas anstößt. We could have been magnificent together. But instead, we will have your bones fashioned into a scepter, your skin knotted into a belt, and your tongue fed to crows. At least crows know the meaning of respect and gratitude. Zusammen hätten wir großartig sein können. Nun aber werden wir aus deinen Knochen ein Zepter fertigen, deine Haut zu einem Gürtel verknoten und deine Zunge den Krähen zum Fraß verwerfen. Wenigstens kennen Krähen die Bedeutung von Respekt und Dankbarkeit. Die Welt braucht dich nicht, du Monster. We are the capstone of the Empire, the intellect behind the monotonous laws, the blade pressed on every throat. You are nothing. Und irgendwie sieht sein Held... Achso, er guckt nach da oben, deswegen. Oh, wenn du nur eine Ahnung hättest. Wir sind der Schlussstein des Reichs, der Intellekt hinter der monotonen Gesetzen. Die Klinge an jedem Hals. Du dagegen bist nichts. You aren't worried that this is a bit hasty. Not that I won't come along for the experience, but no one has challenged the Archon of Secrets and survived. I hope you thought this through. Du hast keine Angst. Das ist ein wenig voreilig ist. Nicht, dass ich das verpassen möchte, aber bisher hat niemand den Archon der Geheimnisse herausgefordert und überlebt. Ich hoffe, du hast das gut durchdacht. Du zögerst, das ist nicht die Lyra, die ich kenne. We've both been here before, haven't we? I'm right back to the day when my sisters died in front of me, only this time I'm truly afraid. Wir beide haben die schon einmal erlebt, nicht wahr? Ich fühle mich zurückversetzt an den Tag, an dem meine Schwestern vor meinen Augen starben. Nur habe ich diesmal wirklich Angst. Maybe my idiot brother has something to do with it. The last time this happened, I froze. Now I'm more afraid of what happens if we attack. Vielleicht hat mein idiotischer Bruder etwas damit zu tun. Beim letzten Mal war ich wie gelähmt. Jetzt fürchte ich eher, was passiert, wenn wir angreifen. Listen to her, Fatebinder. She shows wisdom beyond her years. Hör auf sie, Schicksalsbinder. Sie ist weiser, als ihre Jugend es vermuten ließe. The Voices of Narrat is a terrifying, centuries-old mastermind, and neither of us have been around as long as him. That point seems worth emphasizing. I really, really hope you understand that he's going to hurt us. Narrats Stimme ist ein furchterregendes, jahrhundertealtes Genie und keiner von uns ist auch nur annähernd zu erfahren wie er. Diesen Punkt kann man nicht genug betonen. Ich hoffe wirklich sehr, dass dir klar ist, dass er uns wehtun wird. It's true. We promise. Es stimmt, wir versprechen es. If you're up to it, then I'm with you. I've killed my share of gang bosses and it doesn't take a genius to know when a leader is flagging and needs to be replaced. No offense, Archon. Wenn du dazu bereit bist, dann bin ich es auch. Ich habe schon reichlich Bandenchefs getötet und man muss kein Genie sein, um zu erkennen, wann die Zeit eines Anführers vorbei ist und er ersetzt werden muss. Damit will ich dich nicht beleidigen, Archont. None taken, wretched girl. We have never been more proud of you than at this moment. You are everything the Chorus strives to become. Wir fühlen uns nicht beleidigt, vermaledeites Kind. Wir waren noch nie so stolz auf dich wie in diesem Augenblick. Du bist alles, wonach der Chor strebt. Sollen wir gemeinsam sein ehemaliges Dasein am Ende setzen, Lyra? Ich glaube, ich kann ihn besiegen, aber nur, wenn du mir zur Seite stehst. Deine Furcht schwächt uns. Ich übergebe dich der Obhut deines Meisters. Nehmen wir mal das Mittlere. All the way, Boss. I couldn't draw my blade in better company. Immer, Boss. Ich könnte meine Klinge nicht in bessere Gesellschaft ziehen. Sie grinst dich an und blickt dann wieder mit festem, entschlossenem Blick auf die Stimmen. A little spy is right about one thing, you know. You're going to die, screaming. But your awareness will live for eternity, suffering within our magnificence. In einer Sache hat unsere kleine Spionin recht, weißt du, du wirst qualvoll schreiend sterben, aber dein Bewusstsein wird ewig weiterleben, in unserer Herrlichkeit leiden.
Attend to us, darlings! There is more than one way to skin a Fate Binder, and we will show you as many as possible. Pass gut auf, Lieblinge. Ein Schicksalsgewinner kann auf mehrere Arten häuten und wir werden euch so viele wie möglich zeigen. Nimmat Stimm bereitet sich auf den Angriff vor. Ja. Come, gather around and watch us destroy the Fate Binder. Send them at me and... Okay, Nimmat Stimm ist alleine. Ist noch alles auf mich gewirkt? Ja. Dann das. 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 Und ihn umwerfen. Oh. Er beschwört Viehzeug. Das ist nicht so nett. I will aid you. Damn thing couldn't pierce cloth. Das hat mir jetzt gerade ein bisschen Angst gemacht. Even my words are deadly. Gut. Mehr Rüstung, weniger Schaden erleiden, ist immer gut. Und wir sollten auch böse Fähigkeiten benutzen. Wie den Eisensturm zum Beispiel. Der auf mich geht und nicht auf Beric, okay. Gut. Kümmern wir uns um seinen nächsten Schlumpf, den er beschworen hat. You're going to have to kill all of us. So, Zauber funktionieren wieder. Bis jetzt muss ich aber sagen, macht Nimmat Stimm irgendwie wenig Schaden. Er tut nur Vieren, hä? Fall before me. So, Nimmat Stimm ist bald tot, also bleiben wir auch mal auf ihn konzentriert. Erneuern unser Lied. So, was können wir noch Böses auf ihn zaubern? Wir werfen wen mal mit einem Feuerball. Oh, das macht ihm allerdings nicht viel Schaden wahrscheinlich. Dafür haben wir ja zur Not. You're going to have to kill all of us. No. Approach us, you insignificant little morsel. We would have a word with you. Komm näher, du unbedeutendes kleines Häppchen. Wir würden gerne mit dir sprechen, bevor deine Stimme in den Gezeiten ertrinkt wird. Daichon greift nach seiner Robe, durch deren Risse matte grüne Flammen leuchten. Sag, was du willst, Körper. Whatever the thoughtless rabble may whisper about this moment, don't delude yourself into thinking you are powerful, that you matter, or that someone out there isn't greater still. Was auch immer der gedankenlose Pöbel über diesen Moment flüstern mag, lass dich bloß nicht dazu verleiten zu denken, dass du mächtig und wichtig seist oder dass es dort draußen nicht noch mächtigere gibt. We came from nothing. Our deeds defined us to the people and the people knew us as a monster. Did you imagine we were always flames, voices and secrets?
think on that. You Archon of misguided decisions. Wir kamen aus dem Nichts. Unsere Taten definieren uns in den Augen des Volkes und das Volk kannte uns als Monster. Hattest du etwa gedacht, wir wären schon immer Flammen, Stimmen und Geheimnisse gewesen? Denk mal darüber nach, durch Archont der irregeleitenden Entscheidungen. Ich könnte niemals so werden. Couldn't you? How much you've changed since this war began. Imagine, if you subjected that same pressure to centuries of time. We don't have to wonder. But you do. You have all the time in the world. Du könntest es nicht. Wie sehr du dich verändert hast, seit dieser Krieg begann. Stell dir nur vor, dass du jahrhundertelang demselben Druck ausgesetzt wärst. Wir müssen uns keine Gedanken machen, du aber wohl. Du hast alle Zeit der Welt. Irgendetwas daran scheint dir was Stimmen lustig zu finden, denn er beginnt zu lachen. Kurze Lache entwickelte sich zu heftigen, unkontrollierbaren, allfällen verrückten Vergnügens. Nerat Stimm lässt seine Hände von seiner Robe fallen. Genau die Flammen, die ihn als formloses Wesen definiert hatten, werden nun zu einem Feuersturm aufgewiegelt, in dessen Feuer er verbrennt. In deinem Hinterkopf hörst du einen entfernten, unzusammenhängenden Chor von Schreien, der aber so schnell verstummt, wie er erklungen war. Der Archont der Geheimnisse vergeht vor deinen Augen. No! Not like this! We're so close! Ist er wirklich tot? Kann ich darauf hoffen, dass dieses Monster, das mich quälte, niemals wieder jemanden quälen wird? Scheiße, ich vermute, das ist gerade geschehen. Gut, dass ich immer noch in der Bande bin, stimmt's, Chef? Ist dieses Ding endlich tot? Ich frage deshalb, weil es schwierig genug war, zu sagen, ob er lebte. Tja. Todesschrei und sanfte Berührung. Und was hat er in seiner Kiste noch versteckt? Ein Elixier der Schnelligkeit. Gut. Reputation, Scharlachrote Chor. Du hast den Kakophonien Nevat Stimmen getötet. Ja. Was ist mit den Geschmähten? Oder mit Graven Ash? Nevat Stimmen kann uns egal sein, weil ich habe ihn getötet. I got it. Gut. Kehren wir zu Graven Ash zurück und gucken, ob das jetzt das Ende war. Du hast den Archont der Geheimnisse besiegt. Kehr zu Graven Ash in ihre Nähe zurück und informiere ihn. Dann könnten wir vielleicht heute sogar das Spiel schon beenden, wenn das jetzt der Schlussstrich war. Ich kann einfach zu Ehren Esse hinreißen, das ist ja auch lustig. Ich denke auch mal, dass mich Graven Ash und die Geschmähten weit genug respektieren, dass ich hier mit ihm Tachalis reden kann. I see no fresh blood on your armor. But I sense that something has happened. Where once many congregated, there is now an absence. That can mean only one thing. The voices of Nerat is no more. Can this be true? Ich sehe kein frisches Blut auf deiner Rüstung, aber ich spüre, dass etwas geschehen ist. Wo sich einst viele versammelten, herrscht nun eine Abwesenheit. Das kann nur eins bedeuten. Nerats Stimme ist Geschichte. Kann das wirklich wahr sein?
Bevor er weitersprechen kann, erzittern Ashs Schultern und packt sich selbst am Arm, um das Zittern zu unterdrücken. Er presst die Augen zu und öffnet sie erst wieder, als er wieder Herr über sich ist. Geht es dir gut? Well enough, gut. Damn you. I... Oh. Forgive me, Fatebinder. Gut genug, verdammt. Ich... Oh, verzeih, Schicksalsbinder. Seine Augen weiten sich, als er bemerkt, wie heftig sein Ausbruch war. Er fährt sich mit der Hand über den Mund, um sich den Speichel wegzuwischen. Suffice to say, this war has taken its toll on me. As have all the battles of centuries past. I have lost more friends and countrymen than any sane general could be expected to endure. Sagen wir einfach, dass dieser Krieg seinen Tribut gezollt hat, wie alle Schlachten der vergangenen Jahrhunderte. Ich habe mehr Freunde und Landsleute verloren, als es einem geistig gesunden General zuzumuten ist. Seine Fratze verschwindet, denn es fehlt ihm die Kraft, sich aufrecht zu erhalten. I take each death personally, you understand. Down to the rank and file of my stone shields, the harm inflicted upon my northern sons and daughters. At times it seems visited upon me as well. Ich nehme jeden einzelnen Tod persönlich, verstehst du? Bis hinab zu den Fußsoldaten meiner Steinschilde wird der Schaden, der meinen nordländischen Söhnen und Töchtern zugefügt wird, manchmal auch mir selbst zugefügt. But never mind an old man's ruminations. You have a report to make, and I am anxious to hear it. Aber beachtet die Gedanken eines alten Mannes nicht. Du hast einen Bericht vorzutragen und ich kann es kaum erwarten, ihn zu hören. Er bemüht sich eine aufrechte und starke Haltung, aber du weißt, dass es nur eine Fassade ist. Seine schwindende Stärke verdecken soll. Seine Augen zucken, als er bemerkt, dass du ihn musterst. Eines ist dir klar, klarer ist als andere. Ash hat Schmerzen. Ich habe deine Archonte Geheimnisse vernichtet. At last, the Scarlet Chorus are undone. We can properly conduct this war and subjugate the Tears as Kairos intended. That I can see this day, while the voices of Narat grows cold. He would never forget this indignity. Endlich, der scharlachrote Chor ist gestürzt. Nun können wir diesen Krieg ordentlich führen und die Stufen so unterwerfen, wie Kairos es vorgesehen hat. Dass ich diesen Tag erleben kann, während Narats Stimmen erkaltet. Diese Schmach würde er niemals vergessen. Wird jemand den freien Archontentitel beanspruchen? In time, yes. No doubt they will have to be as treacherous as he was, though I cannot imagine their power will resemble his. For all his multitudes, the voices of Narat was a singular being. Nothing like him has ever existed, or likely will again. Mit der Zeit ja, gewiss wird sein Nachfolger ebenso heimtückisch sein, wie er es war. Doch seine Macht wird wohl unerreicht bleiben. Trotz all seiner vielfältigen Facetten war Nerats Stimme ein einzigartiges Wesen. Etwas wie er hat nie zuvor existiert und wird es wohl auch nie wieder tun. Ja, und wie willst du das Erobern bewerkstelligen? Considering how much you've managed to subdue the disorder of the Tears, finalizing our conquest in Kairos' name should be little more than tidying up pockets of discontent. We could have the entire realm subdued under the laws and customs we hold dear within the next span. Wenn man bedenkt, wie gut es dir gelungen ist, das Chaos in den Stufen zu bewältigen, dürfte der Abschluss unserer Eroberung in Kairos' Namen ein Kinderspiel sein. Wir müssen lediglich die letzten kleinen Herde der Unzufriedenheit beseitigen. Schon in der nächsten Spanne könnten wir das gesamte Reich unter den Gesetzen und Bräuchen, die uns lieb und teuer sind, unterworfen haben. Ja, aber wir müssen immer noch die Angelegenheit von Kairos' Erlass regeln. Nur ein Archont darf über die Stufen herrschen. Yes. I thought we would come to this. I had hoped to avoid the confrontation. Your service to my army has been exemplary. And I hate to lose a friend on the eve of victory. Ja, ich dachte mir schon, dass es dazu kommen würde. Ich hatte gehofft, die Konfrontation zu vermeiden. Du hast im Dienste meiner Armee Großes vollbracht und ich verliere am Vorabend deines Sieges nur ungern einen Freund. I knew you as Tunon's pupil. But now you are an Archon. And so much more. I would see you continue in your service to Kairos. But as my ally, rather than my enemy. Ich kannte dich als Tunons Schüler, doch nun bist du ein Archont und so viel mehr. Ich möchte, dass du weiterhin Kairos Dienst bleibst, doch als mein Verbündeter, nicht als mein Feind. Das sehe ich genauso. Bow in allegiance to me, and Kairos will be appeased. We can govern this lawless land together, and invite the savages into civilized custom.
Verneige dich in Treue vor mir und Kyros wird besänftigt sein. Gemeinsam können wir dieses gesetzlose Land regieren und die Wilden einladen, zivilisierte Bräuche zu lernen. Die Stufen sind nicht so wild, wie du denkst. Clearly the rigors of war have made you simple. The people of this realm can barely feed themselves, much less grow their culture in any meaningful way. We are their only salvation. They deserve nothing more than to be brought under our control. Die Pein des Krieges hat dich offenbar zu einem Dumpfkopf werden lassen. Das Volk in diesen Reichen kann sich kaum selbst ernähren, geschweige denn seine Kultur auf bedeutsame Weise nähern und erweitern. Wir sind ihre einzige Hoffnung. Sie verdienen nichts mehr, als unter unsere Kontrolle gebracht zu werden. Du irrst dich. Wo du Konflikt und Widerspruch siehst, sehe ich Fortschritt und Wachstum. Die Stufen entwickeln sich zu etwas Eigenständigem und wir können dabei helfen. Beric, kannst du helfen, es zu erklären? Die Stufen sind nicht anders als der Norden. Es fehlen ihnen nur unsere Einigkeit und Kultur. Ich werde dennoch nicht das Knie vor dir beugen. Beric, kannst du helfen? General! Archon! I have seen more of the Tears in the Fatebinder's company than I ever wanted. There are subtleties and strengths that I had not thought possible. I assumed them qualities only we could teach. I was wrong. General Archon, ich habe in Gesellschaft des Schicksalsbinders mehr von den Stufen gesehen, als ich hier wollte. Es gibt Feinheiten und Stärken, die ich nicht für möglich gehalten hätte. Ich hatte angenommen, dass nur wir diese Qualitäten lehren könnten. Ich habe mich geirrt. The very notion strikes me as preposterous, and yet one of my own has accepted it. I cannot begin to imagine how it could be possible that our campaign was at fault. Could the Overlord have misled us? Could we have failed to recognize some great flaw? Allein der Gedanke erscheint mir grotesk, und doch hat einer meiner eigenen Männer ihn akzeptiert. Ich kann mir unmöglich vorstellen, dass unser Feldzug ein Fehler war. Könnte der Oberherr uns in die Irre geführt haben? Könnten wir irgendeinen gewaltigen Fehler übersehen haben? Dann schließe ich mir an, ich kann die Stufen zu einem besseren Schicksal führen als Kyros Frieden. What you propose is incredible, impossible. I am the general of the disfavored legion. I bent the knee once before, humbled myself to Kyros. I cannot do so again. Was du vorschlägst, ist unglaublich unmöglich. Ich bin der General der Legion der Geschmähten. Ich habe schon einmal das Knie gebeugt, mich demütig Kyros unterworfen. Ich kann das nicht erneut. Unterwirf dich. Ich habe mich als der wahre General erwiesen. Ich sollte deine Armee befehligen. Yours? By what possible right? By what mad ambition do you challenge my... Deine? Mit welchem Recht? Mit welchem wahnsinnigen Ehrgeiz forderst du meine... Die Kraft hinter seinen Worten schwindet und Ash verstummt. Er runzelt die Stirn und sein Ausdruck wird etwas milder, als er die Soldaten um dich herum ansieht. Die Landsmänner, die er stolz in den Krieg geführt hat. Er mustert nacheinander jeden einzelnen von ihnen und nickt, als würde er eine nicht ausgesprochene Wahrheit bestätigt werden. Ja, sieh deine Truppen an, Ash. Du bist ihr Vater, aber auch ihr Kommandant. I am not ignorant to the wisdom of your words. They pierce me like a lance through my heart, but there is truth. This conquest has opened old wounds. At times, I have not acted like the leader that my army deserved. Ich kann mich der Weisheit deiner Worte nicht vollständig verschließen. Sie schmerzen mich wie eine Lanze durch mein Herz, doch es liegt Wahrheit in ihnen. Diese Eroberung hat alte Wunden aufgerissen. Ich habe mich nicht immer wie der Anführer verhalten, den meine Armee verdient hat. I was an accomplished warlord in the earliest days of the Empire. There was no fortress I couldn't breach, no distance I couldn't march. But the years have reduced me. I care too deeply for my legion to see them suffer. Ich war in den frühesten Tagen des Reiches ein fähiger Kriegsherr. Es gab keine Festung, die ich nicht einnehmen konnte, keine Entfernung, die ich nicht marschieren konnte. Aber die Jahre haben mich dahin schwinden lassen. Mir lag meine Legion zu sehr am Herzen, um sie leiden zu sehen. I lost nearly everyone for whom I cared and suffered for those I sought to protect. I would not wish this for anyone. I submit to your authority as Archon and Master of the Disfavored. Where you lead, I go. Ich habe fast jeden. I follow.
Ich habe fast jeden verloren, der mir etwas bedeutet, und ich habe mit denen gelitten, die ich zu beschützen versuchte. Das wünsche ich niemanden. Ich unterwerfe mich deiner Autorität als Archont und Meister der Geschmähten. Wo du hingehst, folge ich dir, was du befiehlst, das tue ich. Eine weise Entscheidung. Unter meiner Herrschaft wird die Ehre der Geschmähten wiederhergestellt werden. Fatebinder, you have proven yourself a truer general than I ever was. I relinquish my hold over these women and men, and place them in your keeping. I ask only that you be good to them. They are far from home, and deserve treatment and leadership befitting their noble blood. Schicksalsbinder, du hast dich als ein wahrer General bewiesen, besser als ich es jemals war. Ich werde meinen Befehl über diese Frauen und Männer aufgeben und sie deiner Obhut überlassen. Er seufzt und stets bequem. Ich bitte dich nur, dass du gut zu ihnen bist. Sie sind weit weg von ihrem Zuhause und verdienen eine Behandlung und Führung, die sich für ihr edles Blut geziemt. I submit to you. As your Archon, I will obey your laws, carry out your orders, and protect whatever ways of life you see fit to impose on the Tiers and beyond. Ich ergebe mich dir. Als dein Archont werde ich deinen Gesetzen Folge leisten, deine Befehle ausführen und beschützen, was du als Leben für die Stufen vorgesehen hast und darüber hinaus. Ja. You carry a heavy burden now. It is no small task to lead a legion. Their lives and their deaths are yours to bear. Du trägst eine schwere Last. Das Führen einer Legion ist kein einfaches Unterfangen. Ihr Leben und Sterben liegen nun in deiner Hand. Er zuckt zusammen und kämpft mit einer Träne. At times, the strain was too much to bear, even for the likes of me. Devotion claims a heavy toll, and over the years it wore me down until... Manchmal wurde die Last zu schwer, sogar für mich. Hingabe verlangt hohen Tribut, und über die Jahre hat es mich ausgezehrt, bis... Er verstummt und sein Blick richtet sich auf irgendeinen Punkt in der Ferne. Geht es dir gut? Fine, fine. Ignore an old man's wandering mind. You are yet young, with the world laid up before you. Es geht mir gut. Nimm keine Notiz von den streuenden Gedanken eines alten Mannes. Du bist jung, die Welt liegt dir zu Füßen. Your soldiers will look to you for guidance. You must be ready to take on any challenge on their behalf. Lead by example. Lead with the iron fist of the disfavored. Deine Soldaten werden deine Führung brauchen. Du musst bereit sein, dich jeder Herausforderung für sie zu stellen. Geh mit gutem Beispiel voran. Führe mit der eisernen Faust eines Geschmähten. Für den Norden. The time has come to bring glory and triumph to this conquest. Go now and bring order to what remains of the Tiers. I will stay behind with the army. Training and preparing to carry out your will. Die Zeit ist gekommen, diese Eroberung mit Ruhm zu erfüllen und zu triumphieren. Geh jetzt und bringe Ordnung in das, was vor den Stufen übrig geblieben ist. Ich werde mit der Armee zurückbleiben, sie ausbilden und vorbereiten, auf dass sie deine Befehle ausführen kann. Ich kann es kaum glauben, du bist jetzt der Großgeneral. Ich werde Ash bis an mein Lebensende verehren, aber ich hätte nie erwartet, dass er von jemandem sein Knie beugen würde. Beric nickt dir mit großem Respekt zu. Eine Banne, die du herumschicken kannst, und das ganz für dich alleine? Das ist verdammt beeindruckend, selbst wenn man bedenkt, dass es sich dabei nur um einen Haufen in Eisen gekleidete Heulsusen aus dem Norden handelt. Gib mir 2 Wochen und ich bringe sie auf Trab. What are your orders?